Aloes Blumauer Trinklied Hört, Brüder, die Zeit ist ein Becher. Dreingießeter Schicksal dem Zecher bald Galle, bald Wasser, bald Wein. Was gestern als Wein uns erfreute, verwandelt in Wasser sich heute, und morgen kann Galle drin sein. Doch weisere Zecher verstehen mit Klugheit zu trinken und sehen zuvor in den Becher hinein. Und blinket es golden, so trinken sie hastigen Zuges und dünken sich heute, durstig zu sein. Drum füllt euch das Schicksal jetzt Zecher mit fließendem Golde den Becher und ladet zum Trinken euch ein, so lasst euch das Wasser von morgen, die Galle von gestern nicht sorgen und trinket den heutigen Wein.